Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Hevi Hover und heute präsentiere ich euch mal wieder ein neues klassisches Cocktailrezept. Heute gibt es den allseits beliebten Bloody Mary Cocktail. Es gibt ja wirklich zigtausende Variationen von diesem Cocktail. Aus diesem Grund zeige ich euch auch nur ein leckeres Grundrezept. Mit diesem Rezept macht ihr nichts falsch. Es ist einfach sehr lecker und es ist ein Klassiker. Ob ihr da jetzt Fischsoße, Currypaste und Worcestersoße hereinpackt, ist euch überlassen. Wem es schmeckt? Man könnte es ja auch mit frischen Kräutern, Zwiebeln, Knoblauch und gebratenem Hackfleisch versuchen. Gibt es einen schönen Bolognese-Cocktail, oder? Ich wünsche dir auf jeden Fall viel Spaß beim Zuschauen. Hello and welcome, my name is Hevi Hover. And today I want to present you the classical Bloody Mary recipe. It gives so many variations for this cocktail. With fish sauce, oyster sauce, whatever. We just use the standard recipe, but we make a delicious one. You do it well if you use this recipe, because it's a standard and from this recipe you can make a lot of variations. Für diesen Cocktail brauchen wir gar nicht so viel. Tomatensaft, Zitronensaft, Salz, Pfeffer, wer es scharf macht, Tabasco. Als Dekoration habe ich Schwarzwälder Schinken gebraten und Staudensellerie genommen. Und natürlich brauchen wir noch Wodka. For this cocktail we need tomato juice, lemon juice, salt and pepper. If you like spicy, Tabasco. We need vodka. As decoration I use fried black forest ham or bacon and perennial celery. Lass uns starten. Als erstes geben wir 2 cl Wodka in ein Glas. Let us start. At first we fill up the glass with 2 cl of Wodka. Wir fügen 5 cl Tomatensaft hinzu, also 50 ml. We add 5 cl of tomato juice, 50 ml. Wir geben 1,5 cl, 15 ml Zitronensaft mit hinzu. We add 1,5 cl, 50 ml of lemon juice. Wir fügen eine Prise Salz hinzu und würzen es mit Pfeffer ab. We add a pinch of salt and season it with black pepper. Für den kleinen Kick geben wir ein paar Spritzer Tabasco-Soße mit hinzu. We add some Tabasco sauce for the spicy kick. Der Cocktail besteht aus 75 ml ohne Eis. In das Glas passen 230 ml rein, also benötigen wir ca. 150 Gramm Eis und geben das in einen Shaker. Oder wie in diesem Fall eine verschließbare Trinkflasche, was auch immer da habt. Das funktioniert genauso gut. We add ice cubes into a shaker. How you can see, I have a very nice one. It looks very, very professional. Wir gießen die komplette Mixtur hinein und shaken es ordentlich. We add the cocktail mixture into the shaker and shake it right. Wir geben den gesamten Inhalt in ein Glas und dekorieren es. Mit Sellerie, Zitronenscheibe, Schwarzwälder Schinken, dekoriert es wie ihr es haben wollt. We add the complete cocktail mix into a glass and decorate it with celery, black forest ham, a piece of lemon. Use whatever you want, it just have to look beautiful. Der klassische Bloody Mary ist nun fertig. Er schmeckt frisch, lecker, ist sehr einfach zuzubereiten und ist für viele weitere Variationen offen. The classical Bloody Mary is now ready. It is easy to prepare, it tastes very nice and is open for a lot of variations. Let's come to end. Thank you for watching and your patience. Maybe we see us next time again. Your Hevi Hover. So, hot taste. Fresh. Spicy. Gut. Ihr habt's gehört, schmeckt gut. Ich bedanke mich vielmals bei euch fürs Zuschauen und für eure Geduld. Vielleicht sehen wir uns ja das nächste Mal wieder. Probiert dieses Cocktailrezept aus, es schmeckt wirklich sehr, sehr lecker. Dann bis zum nächsten Mal. Ciao.